Zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Walkout! Hä? Gestern ist kein Video gekommen und heute kommt auch nur so ein Rotzvideo. Ich hoffe, das sei okay für euch. Nee. Ja, ich halte jetzt das Video extrem kurz, dass ich euch nicht allzu fest langweile und die Zeit von eurem wertvollen Leben klaue. Ja gut, welches Leben eigentlich? Wenn meine Witze weiterhin so schlecht bleiben, muss ich bald eine Karriere als Handwerker anfangen, oder? Nur ein kleiner Joke gewesen. Kuss geht raus an alle Jungs und Mädels auf dem Bud aus. Wirklich Kuss. Also, jetzt mal Spaß beiseite. Es ist kaum ein Video auf dem Hauptkanal rausgekommen in der letzten Zeit. Zuerst mal, wieso? Ich setze mir, glaube ich, zu hohe Anforderungen, bis ich ein Video auf dem Hauptkanal uploade. Wenn jetzt zum Beispiel denke, ein Video ist zu wenig gut, dann haue ich es einfach auf dem Zweitkanal Maelol raus. Und ich glaube, genau das ist eben das grösste Problem. Den meisten von euch wäre es wahrscheinlich scheißegal, wenn das Video mal nicht so aufwendig geschnitten wäre. Ja, und das merke ich gefühlt eh nur ich selber, wenn das Video mal nicht so aufwendig gemacht ist. Und ihr hättet natürlich lieber irgendein Video als überhaupt gar kein Video. Ich mache das wieder natürlich auch jetzt, dass ihr jetzt wisst, dass ich eben das Problem habe und dass ich beim nächsten Mal wie weniger Hemmungen habe, ein weniger nices Video abzuladen. Aber das heisst nicht, dass ich gar nicht auf YouTube rum bin. Ich mache Videos, nur nicht auf dem Kanal. Wenn ihr sonst noch Videos von mir weg seht, dann geht einfach auf meinen zweiten Kanal Maelol. Dort kommen fast täglich Reactions online und gestern ist sogar noch ein Vlog online gekommen, zusammen mit dem Sven Epine. Und für die, die noch nicht abgeschaltet haben, jeden Montag am Abend 19:30 Uhr bin ich live auf Twitch. Maelo Roman einfach eingeben oder unten in die Videobeschreibung den Link anklicken. Heute am Abend würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr würdet einschalten und wir heute am Abend mal die 100 Viewer würden knacken. Monte ist spannend, also das sollte irgendwie möglich sein. Nee. Würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr würdet einschalten. Wirklich. Streamen ist wirklich auch eine sehr, sehr grosse Herzensangelegenheit. Würde mich sehr, sehr freuen. Und danke für euren fetten Support in der letzten Zeit auf den ganzen Videos auf dem Hauptkanal, Zweitkanal oder eben auch bei Twitch. Danke euch viel, viel mal für den fetten Support. Bald sogar die 20.000 Abonnenten hier bei YouTube. Ich freue mich auf jeden Fall auf die Zukunft, dass ich noch fette Projekte plant. Freut euch auf jeden Fall. Danke für den Support. Wir sehen uns bei Twitch 19:30 Uhr und in dem Sinn würde ich sagen, ciao!